Charles Baudelaire Die Blumen des Bösen An den Leser In Dumpfheit, Irrtum, Sünde immer tiefer Versinken wir mit Seele und mit Leib Und Reue, diesen lieben Zeitvertreib Ernähren wir wie Bettler ihr Geziefer Halb sind die Sünden, matt ist unsere Reue Und unsere Beichte macht sich fettbezahlt Nach ein paar Tränen rein die Seele strahlt Und wandert froh den schmutzigen Pfad aufs Neue Satan, der dreimal Große, übt die Künste Auf seinem Kissen wiegt er unseren Geist Bis das Metall, das Kraft und Wille heißt Vom Zauberer aufgelöst in fahle Dünste Des Teufels Fäden sind's, die uns bewegen Wir lieben Grauen, berauschen uns im Sumpf Und Tag für Tag zerrt willenlos und stumpf Der Böse uns der Hölle stank entgegen Wie an der Brust gealterter Mätressen Der arme Wüstling stillt die tolle Gier So haschen nach geheimen Lüsten wir Um sie wie dürre Früchte auszupressen Gleich Würmern wimmelnd ist ins Hirn gedrungen Die Teufelsschar, die uns zerstören muss Wir atmen und ein unsichtbarer Fluss Der Tod strömt klagend hin durch unsere Lungen Wenn Notzucht, Gift und Dolch und alles Böse Noch nicht geschmückt mit Holder Stickerei Des Schicksals grundvoll Fadem einerlei Dann ist's, weil unsere Seele ohne Größe Doch zwischen Pantern, Schakalen und Hunden In der Skorpionenschlangen-Affen-Welt Die kriecht und schleicht und heult und kläfft und bellt Im Tierhaus unserer Laster ward gefunden Das Schlimmste, Schmutzigste von allen Dingen Die Qual, die nicht Gebärde hat, noch Schrei Und doch die Erde macht zur Wüstenei Und gähnend wird dereinst die Welt verschlingen Der Überdruss Tränen im Blick dem Bleichen Träumt vom Schafott er bei der Pfeife Bauch Du, Leser, kennst das Holde und hier auch Heuchelnder Leser, Bruder meinesgleichen Segen Wenn nach des Himmels mächtigen Gesetzen Der Dichter kommt in diese müde Welt Schreit seine Mutter auf Und voll entsetzen flucht sie dem Gott Den Mitleid selbst befällt Warum gebar ich nicht ein Nest voll Schlangen Statt diesem Spottgebild verwünschter Art Verflucht die Nacht, in der mein Bauch empfangen Da flüchtiger Lust so bittre Strafe ward Was wähltest du mich aus von allen Frauen Dem blöden Mann zur ekelvollen Wut Was werf ich nicht die Missgeburt voll Grauen Gleich einem Liebesbrief in Feuersglut Doch ich will deinem Hasse nicht erliegen Ich wälz ihn auf das Werkzeug deines Grolls Und will den missgeratenen Baum so biegen Dass keine Frucht entspringt dem faulen Holz So presst sie geifernd ihren Grimm zusammen Nichts ahnend von des Himmels Schluss und Rat Und schürt sich in Gehenna selbst die Flammen Für ihre mütterliche Freveltat Indessen zieht ein Engel seine Kreise Und der Enterbte blüht im Sonnenschein Und zu Ambrosia wird ihm jede Speise Und jeder Trank zu goldenem Nektarwein Zum Spiel taugt Wind ihm Wolken und Gestirne Berauscht von Liedern zieht er durch sein Reich Und traurig senkt der Engel seine Stirne Sieht er ihn sorglos Heitern Vögeln gleich Denn alle, die er liebt, voll Scheu ihn messen Weil seine Sanftmut ihren Groll entfacht Versuchen sie ihm, Klagen zu erpressen Erproben sie an ihm, der Rohheit macht Sie mischen eklen Staub in seine Speisen Beschmutzen jedes Ding, dem er sich naht Was er berührt, sie heuchelnd von sich weisen Und schreien, wehe, kreuzt er ihrem Pfad Auf öffentlichem Markt, wie eine Dirne Höhnt laut sein Weib Da mir sein Beten gilt So will ich auch vom Sockel bis zur Stirne Vergoldet sein gleich einem Götzenbild Berauschen will ich mich an Weihrauch und Essenzen An Wein und Huldigung mich trinken satt Und da er göttergleich mich will begrenzen Werd ich beherrschen ihn an Gottes Stadt Und will die Posse mir nicht gefallen Pack ich ihn mit der schwachen, starken Hand Mit meinen Nägeln wie Harpienkrallen Zerfleisch ich ihn, bis ich sein Herze fand Gleich einem jungen Vogel fühl ich's zittern Zuckend und rot wird's meiner Hände Raub Und um mein Lieblingstier damit zu füttern Werf ich es voll Verachtung in den Staub Zum Himmel, zu dem ewigen Strahlen Sitze Hebt fromm der Dichter seine Hände auf Und seines lichten Geistes weite Blitze Verhüllen ihm des Volks blindwütigen Hauf Dank dir, oh Gott, der uns das Leid ließ werden Das uns erlöst aus tiefer Sünden Nacht Das reine Elixier, das schon auf Erden Die Starken deiner Wonnen würdig macht Den Dichter warst du Deiner Sitze Besten Inmitten seliger Legionen Schar Ich weiß, du lädst ihn zu den ewigen Festen Der Herrlichkeit und Tugend immer dar Ich weiß, nicht Welt noch Hölle macht zum Hohne Den einzigen Adel, den der Schmerz verleiht Ich weiß, auf meinem Haupt die Wunderkrone Muss leuchten über Welt und Ewigkeit Ich weiß, dass Schätze, die versunken schliefen Dass Gold und Edelstein aus finsterem Schacht Dass Perlen, die du hebst aus Meerestiefen Nicht würdig sind für dieser Krone Pracht Denn sie ward aus dem reinsten Licht gesponnen Dass der Urflamme heilger Herd besaß Des Menschenblick, die leuchtendste der Sonnen Erlischt vor ihrem Glanz wie mattes Glas Der Albatros Oft kommt es vor, dass, um sich zu vergnügen Das Schiffsvolk einen Albatros ergreift Den großen Vogel, der in lässigen Flügen Dem Schiffe folgt, das durch die Wogen streift Doch kaum gefangen in des Fahrzeugs engen Der stolze König in der Lüfte reich Lässt traurig seine mächtigen Flügel hängen Die, ungeschickten, langen Rudern gleich Nun matt und jämmerlich am Boden schleifen Wie ist der stolze Vogel nun so zahm Sie necken ihn mit ihren Tabakspfeifen Verspotten seinen Gang, der schwach und lahm Der Dichter gleicht dem Wolkenfürsten droben Erlacht des Schützen hoch im Sturmes wehen Doch unten in des Volkes frechem Toben Verhindern Mächtgeflügel ihn am Gehen Erhebung Hoch über stillen Wäldern blauen Meeren Hoch über eisiger Gletscher Einsamkeit Und über Wolkenflügen weltenweit jenseits der Stern beglänzten ewigen Sphären Dort regst du dich, mein Geist, so frei und jung Wie kühne Schwimmer durch die Wellen gleiten So ziehst du durch die unermessenen Weiten Voll großer männlicher Begeisterung Flieh aus der Erde giftig trübem Schlamme Steig auf zum Äther, Seele, werde rein Und trink wie einen starken Götterwein Der lichten Räume himmlisch klare Flamme Weit hinter dir lass Kummer, Schuld und Streit Die Dumpf und Lasten dich zur Erde zwingen Beglückt, wer sich erhebt auf leichten Schwingen Zu leuchtender Gefilde Heiterkeit Wessen Gedanken gleich der Lerche steigen Des Morgens froh beschwingt zum Firmament Wer überm Leben schwebt und mühlos kennt Der Blumensprache und der Dinge schweigen Zusammenklang Im Tempel der Natur, in Säulengängen Durch die oft Worte hallen Fremd, verwirrt Der Mensch durch einen Wald von Zeichen irrt Die mit vertrauten Blicken ihn bedrängen Wie weite Echo fern zusammenklingen Zu einem einzigen feierlichen Schall Tief wie die Nacht, die Klarheit und das All So Düfte, Farben, Klänge sich verschlingen Denn es gibt Düfte, frisch wie Kinderwangen Süß wie Oboen, grün wie junges Laub Verderbte Düfte, üppige, voll Prangen Wie Weihrauch, Ambra, die zu uns im Staub Den Atemzug des Unbegrenzten bringen Und unser Seelen höchste Wonnen singen Den Entschwundenen Den Entschwundenen nackten Zeiten bin ich so hold Da Phöbus die Säulen umwob mit lauterem Gold Da Mann und Weib ohne Lüge und schamhaftes Bangen In heiter beweglichem Spiel durch das Leben gegangen Und vom zärtlichen Licht umspielt und umflossen Ihrer edlen Leiber kraftvolle Schönheit genossen Als Zybele fruchtbar, verschwenderisch fast Ihre Kinder nicht fühlte als drückende Last Und wie eine Wölfin mit mütterlich drängenden Lüsten Die ganze Erde getränkt an den schwellenden Brüsten Als der Mensch geschmeidig, voll siegreicher Pracht Mit stolzem Recht sich zum König der Erde gemacht Und die edlen Früchte ohne Flecken und Schaden Mit frischem und saftigem Fleisch zum Bisse geladen Will in unseren Tagen ein Dichter bewundern schauen Ursprüngliche Schönheit Da, wo Männer und Frauen in Nacktheit sich zeigen Da fühlt er die Freude entfliehen Da fühlt er den eisigen Frost seine Seele durchziehen Vor dem düsteren Bild dieser Hässlichkeit Vor der Missgeburt, die nach Kleidern schreit O armselig Zerrbild, für Masken geschaffen Ihr mageren Rümpfe, ihr Feisten, ihr Schlaffen Die der Nützlichkeit, Gott, unerbittlich und fest Schon als Kinder in eherne Windeln gepresst Ihr Frauen, die ihr bleich seid wie wechserne Kerzen Die Wollust nagt euch am Leib und am Herzen Jungfrauen durch ererbte Sünden entweit Ihr schleppt schon der Mutterschaft Hässlichkeit Wohl ist uns, die wir zum Untergang neigen Andere Schönheit, den Eilten verschlossen zu eigen Gesichter, drin glühendes Leiden brennt Darin man die Schönheit des Siechtums erkennt Diese Gabe jedoch aus der Muse zögernden Händen Soll uns des Untergangskindern die Blicke nicht blenden Wir huldigen tief und voll Leidenschaft Der heiligen Jugend, der Jugend voll Klarheit und Kraft Deren Auge strahlend und klar wie die fließende Quelle Die überall Leben spendet und sorglose Helle Die in des Himmels leuchten, der Vögelgesang Die Duft ist und Wärme und Farbe und Klang Die Untertitelung des ZDF, 2020